So mitten in der 7. Osterwoche feiern wir unsere Gottesdienst. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Bei einem Abschied geht der Blick zurück und auch nach vorne. Man schaut auf die Zeit, die nun zu Ende geht, und auf das, was in ihr geschehen ist und geleistet wurde. Und zugleich richtet sich der Blick auch in die Zukunft. Was wird kommen? Wie wird es weitergehen? Bangigkeit und Sorgen können zum Ausdruck kommen. Ähnlich hören wir es heute aus den Worten heraus, die Jesus im Abendmahlsaal und Paulus im Ephesus gesprochen haben. Beide haben alles für die ihnen anvertrauten Menschen gegeben. Nun überlassen sie dem Geist Gottes, der das Werk weiterführen wird. Sie sind nun gesendet. Die Bitte um Bewahrung in Einheit begleitet sie. So bitten wir um Gottes Erbarmen. Herr Jesus Christus, nicht von dieser Welt bist du uns in die Welt gekommen. Herr, erbarme dich uns, Herr. Herr, erbarme dich unser. Du hast uns Gottes Namen geoffenbart, ein Gott mit uns. Christus, erbarme dich uns, Herr. Christus, erbarme dich unser. Du hast uns das Wort Gottes geschenkt, das Wort der Wahrheit. Herr, erbarme dich uns, Herr. Herr, erbarme dich uns, Herr. Der allmächtige Gott, erbarme sich uns, Herr. Erlasse uns die Sünde nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. So lasset uns beten. Barmherziger Gott, du versammelst deine Kirche im Heiligen Geist. Gib, dass sie dir von ganzem Herzen dient und in aufrichtiger Liebe die Einheit bewahrt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. So hören wir die erste Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen sagte Paulus zu den Ältesten der Gemeinde von Ephesus: Gebt Acht auf euch und auf die ganze Erde, in der euch der Heilige Geist zu Bischöfen bestellt hat, damit ihr als Hirten für die Kirche Gottes sorgt, die er sich durch das Blut seines eigenen Sohnes erworben hat. Ich weiß, nach einem Weggang werden reißende Wölfe bei euch eindringen und die Herde nicht schonen. Und selbst aus eurer Mitte werden Männer auftreten, die mit ihren falschen Reden die Jünger auf ihre Seite ziehen. Seid also wachsam. Und denkt daran, dass ich 3 Jahre lang Tag und Nacht nicht aufgehört habe, unter Tränen jeden Einzelnen zu ermahnen. Und jetzt vertraue ich euch Gott und dem Wort seiner Gnade an, das die Kraft hat, aufzubauen und zu Erbe in der Gemeinschaft der Geheiligten zu verleihen. Silber oder Gold oder Kleider habe ich von keinem verlangt. Ihr wisst selbst, dass für meinen Unterhalt und den meinen Begleiter diese Hände hier gearbeitet haben. In allem habe ich euch gezeigt, dass man sich auf diese Weise abmühen und sich der Schwachen annehmen soll,
in Erinnerung an die Worte Jesu des Herrn, der selbst gesagt hat, geben ist seliger als nehmen. Nach diesen Worten kniete er nieder, betete mit ihnen allen. Und alle brachten in lautes Weinen aus, fielen Paulus um den Hals und küssten ihn. Am meisten schmerzte sie sein Wort. Sie wurden ihn nicht mehr von Angesicht sehen. Dann begleiteten sie ihn zum Schiff. Worte des heutigen Lesung. Dank sei Gott. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit erhob Jesus seine Augen zum Himmel und betete: Vater, ich habe deinen Namen den Menschen offenbart, die du mir aus der Welt gegeben hast. Heiliger Vater, bewahre sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast, damit sie eins sind wie wir. Und solange ich bei ihnen war, bewahrte ich sie in deinen Namen, den du mir gegeben hast. Und ich habe sie behütet, und keiner von ihnen ging verloren, außer dem Sohn des Verderbens, damit sich die Schrift erfüllt. Aber jetzt gehe ich zu dir. Doch dies rede ich noch in der Welt, damit sie meine Freude in Fülle in sich haben. Ich habe ihnen dein Wort gegeben, und die Welt hat sie gehasst, weil sie nicht von der Welt sind, wie auch ich nicht von der Welt bin. Ich bitte nicht, dass du sie aus der Welt nimmst, sondern dass du sie vor dem Bösen bewahrst. Sie sind nicht von der Welt, wie auch ich nicht von der Welt bin. Heilige sie in der Wahrheit. Dein Wort ist Wahrheit. Wie du mich in die Welt gesandt hast, so habe auch ich sie in die Welt gesandt, und ich heilige mich für sie, damit auch sie in der Wahrheit geheiligt sind. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus.
Wir beten zu Jesus Christus, der uns Gottes Wort und Wahrheit verkündet hat. Wir beten für alle, die wegen ihres Glaubens von Hass, Verleumdung und Verfolgung bedroht sind. Du Heiland der Welt, wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für unsere Kinder und Jugendlichen, die in der Welt besonders bedroht sind. Du Heiland der Welt, wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für alle, die keinen Ausweg mehr für sich sehen und verzweifelt sind. Du Heiland der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. wir beten für alle, die vor einem endgültigen Abschied stehen und Angst haben. Du Heiland der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. wir beten für alle, die sich in Bestattungsunternehmen um die Toten und deren Angehörigen kümmern. Du Heiland der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. Herr, du warst in Sorge um deinen Jünger und bist auch uns in Liebe nahe. Dir sei Dank in Ewigkeit. Amen. Allmächtiger Gott, nimm die Gaben an, die wir nach deinem Willen darbringen. Vollende in uns das Werk der Erlösung und der Heiligung durch die Geheimnisse, die wir zu deiner Verherrlichung feiern. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist Würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn nach seiner Auferstehung ist er den Jungen leibhaft erschienen, vor ihren Augen wurde er zum Himmel erhoben, damit er uns Anteil gebe an seinem göttlichen Leben. Darum preisen wir dich in österlicher Freude und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig ist Gott in Herrlichkeit.
du bist heilig, großer Gott, du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen den Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deine Kirche auf der ganzen Erde. Vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Felix, die Gemeinschaft der Bischöfe, Priester und Diakonen, allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind, und das ganze Volk deiner Erlösten. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen, von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. So lasset uns beten, wie der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen.
Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn Dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Jesus Christus hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Seht, Christus, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. So spricht der Herr. Wenn der Beistand kommt, den ich euch von Vater senden werde, der Geist der Wahrheit, der von Vater kommt, dann wird er Zeugnis für mich ablegen, und auch ihr werdet meine Zeugen sein. Halleluja.
Lasset uns beten. Barmherziger Gott, durch die Teilnahme an den heiligen Geheimnissen reinigst du uns von Schuld und schenkst uns überreiche Gnade. Mache uns fähig, dieses große Geschenk immer neu zu empfangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Er segne und behüte uns der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott, den Herrn.